1:45. Geht noch lang bis 3 ist, gell? 5 Viertelstunde. Du siehst mir meine Mühle noch für heute Morgen. Ich bin hier am Arbeiten, aber warte mal. Da auf dieser Seite müsste ich sein. Au. Nein, wir sehen nichts mehr. Bist ein Jammeri. Ja, es tut noch weh. Warte, ich blase ein bisschen. Nein, nicht zu fest. Ja, Besser. Ah, ein bisschen. Aber nicht Bist auch ein bisschen selber schuld. Hä? Ja, die haben gesagt, du sollst dich nicht bewegen. Und wenn du nachher mit dem Kopf hintergehst und wieder vor, ist klar, dass dir eine Kühle an den Kopf fliegt. Du weißt, wie habe ich Angst gehabt? Die haben ja die Kühlen immer auf mich Ja, geschossen. ist aber noch nie einer gestorben beim Jonglieren. Oh. Ja, ich werde lauter erst. Ja. Du, gell, Gami ist heute Nachmittag auch in der Aufführung. Sie ist dabei. Ich glaube, sie hat sogar eine eigene Nummer. Eine Überraschung, aber sie hat eine Nummer. Ich glaube, etwas mit einem Ring. Aber du, ich muss mich jetzt konzentrieren. Du mich nicht immer unterbrechen. Ist jetzt schon 3? Vor mir? Jetzt hast du mich gerade vor einer halben Minute gefragt. Nein, es ist das ist schon 14 länger. vor ist jetzt. 1:45. Kann ich echt auch mal in den Zirkus mitmachen? Du? Ja. Wieso nicht? Aber du, das ist dann im Fall hart, gell? Das ist nicht einfach nur Flohner Leben. Da müssen sie, wenn sie fertig sind mit der Vorstellung, das Zelt abbauen. Nachher müssen sie alles zusammenräumen in die Anhänger und das ist meistens mitten in der Nacht. Dann fahren sie von da nach irgendjemand, vielleicht 2 Stunden, und die Autos und die Traktoren und Lastwagen fahren nicht schnell. Kommen dort an, bauen vielleicht wieder auf. Also das ist dann hart. He? Das kannst denn du machen eben. Ja, genau. Ich Nein, werde in dem Wohnwagen, weisst du, ich werde auf dem Bett. Nein, da muss jeder helfen. Das ist ein grosses Team, eine grosse Familie, wo da alle einander helfen. Ich sag dir noch etwas. Die haben im Fall in einem Monat etwa einen Tag oder manchmal nur einen halben Tag frei. Und die müssen arbeiten, ob es so schön Wetter ist wie jetzt, oder ob es stürmt oder regnet, das spielt überhaupt keine Rolle. Der Zirkus muss reisen. Ja. Dann hätten sie nicht in die Party können gehen wie wir heute Morgen. Nein. Also, die heute Morgen haben sie Zeit gehabt, zufällig, aber das ist ganz selten. Ja. Ja, und jetzt arbeite ich wieder. Was schaffst du überhaupt? Ich lese einen Artikel durch. Ich muss einen Artikel machen über New York. Und jetzt muss ich ein bisschen Sachen lesen, dass ich Bescheid weiss, dass ich nichts Falsches und ganz viel Gescheites schreibe über New York. Hast du zum Beispiel gewusst, dass seit 1789 New York die Hauptstadt war von Amerika? Ja, schon immer, oder? Nein, jetzt ist es nicht mehr die Hauptstadt. Was ist jetzt die Hauptstadt von Amerika? Ja, dort, wo das Weisse Haus ist, gell? Genau, Washington. Genau. Das kann man sich gut merken. Schau, Weisses Haus und Washington fängt beides mit einem W an. Aber Hauptstadt fängt nicht mit einem W an. Nein, aber wenn man die Hauptstadt... Weißt du die von der Schweiz? Nicht? Nicht? Nicht Aarau, gell? Nicht Aarau? Nicht? Bern, denke ich. Genau, und nicht Zürich. Nein. Bern ist die Hauptstadt von der Schweiz. Gut, das hast du jetzt aber gut gewusst. So, hätten wir da. Bist du endlich fertig? Ja. Oh, das ist Oh. aber lang. Oh, Murmi, jetzt ist schon zwanzig vor drei. Jetzt müssen wir, glaub ich, doch noch fast ein bisschen pressieren. Wir haben 3 fängt's an. Ja, siehst du jetzt? Ja, aber wir haben ja Billett schon. Komm. Oh, gut, dann ich los. Meinst du, die kommen an die Vorstellung? Wir haben ihnen noch Freibillett gegeben. Ja, hoffentlich kommen sie pünktlich, sonst verpassen sie den Anfang. Ja. Grüezi. Hallo. Sind wir schon zu spät? Hoi, Murmi. Nein, es hat noch Platz. Ah, da sind wir froh. Wir haben hier zwei Freibillette und würden die gerne richtige Billette Das tauschen. könnt ihr machen, es hat noch genug Platz. Also jetzt könnt ihr auswählen, wo ihr wollt sitzen wollt. Ihr könnt überall sitzen. Es hat gerade die Loge, wäre zuvorderst bei der Manege oder dann die Estrade vis-à-vis oder seitlich erster Platz oder die zweite Platz, so viel die drei Auswahl. hintersten. Also erster Platz klingt ganz gut. Ja, aber willst du nicht weiter vorne hocken? Ja, wenn wir, Ah, ist wir das haben nicht die, zuvorderst? Nein, das vorderste ist die Loge da, siehst du? Und da sehen wir Gami und Tobias noch viel besser, viel näher. Ja, Sie ist ganz von vorne. Ja. Willst du Das ganz wär toll. vorderst? Ja. Geht das? Hm? Wenn wir dürfen. Ja. Gerne. Also, könnten wir bitte zwei haben? Danke. So, das hat euch zwei Billette. Bestens, danke Viel vielmals. Vergnügen. Merci. Tschüss Merci. zusammen. Oh, könnte ich noch ein Programm kaufen? Ja, sicher. Aber wäre lässig. Nein, schau, da gibt es ein grosses Programm Das ist dafür. ein schönes, grosses mit Bund. Gut. Hat er noch 5 Franken. Danke. Merci vielmals. Ja, nimmst du das Programm. Gut. Super. Merci und schönen. Tschüss zusammen. Tschüss. Das sind gute Billette, die wir jetzt bekommen haben. Ja. Ganz toll. Gell, zuvorderst vorne, stimmt Zuvorderst das? vorne. Oh, Schau, da ist der Eingang. Aber weißt du, jetzt gehen wir zuerst noch den Gami und dem Tobias toi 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 wünschen. Ja, das Hä? haben wir versprochen. Ja, gell? genau, komm. Ja. Da hinten sind sie, gell? Tobias, wir sind da. Ist Gami auch rum? Ja. Wir wollten ihr toi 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 wünschen. Wo ist sie? Da drinnen. Ah, ist sie sich am Parat machen? Ja. Oh, können wir echt stören? Bist du schon fertig? Nein, noch nicht ganz. Noch nicht ganz, da bist du gerade am Strahlen. Ja. Wow, das schöne Kostüm. Gefällt dir auch, Murmi? Oh, das glänzt so schön. Toll. Ja. Also, wir drücken die Daumen. Danke. Schau mal, wir haben ganz super Plätze bekommen. Loge zuvorderst vorne in der Mitte. Ja. Also, wir winken dann, gell? Ja. Und du kommst zu uns zuschauen? Ja. Gut, okay. Komm, wir gehen auf Platz. Also. Tschüss, toi, toi, toi. Ich freue mich drauf. Das wird richtig gut. Murmi! Hey, der Zirkus ist dort. Ja, aber schau mal. Was? Schau mal, was mich der so anschaut. Was schaut dich an? Ich sehe niemanden dort oben. Nein, dort hinten. Wo? An der Wand hinten. Flaschen? Nein, Das Glöckli? Weisse. Ja, Popcornsäcke, komm jetzt. Popcorn, weisst du, wie habe ich das gern? Ja, das weiss ich schon. Ja, aber schau, die haben so viel Säcke, denen muss man einen abkaufen. Sonst geht's noch kaputt. Nein, das geht sicher nicht kaputt. Popcorn geht nicht kaputt. Komm jetzt. Und ich komme nur, wenn ich einen Sack Popcorn habe. Oh, du hast wieder Stürme. Ja. Oh, also gut, komm. Ja. Hallo. Salut zusammen. Wir hätten gerne für den Murmi und für den Tobias hier einen Sack Popcorn. Ja, gell? Oh, einer ist zu wenig. 2 oder 3 muss Murmi, ich hast du einen haben. Vogel? Einen lang. Aber die Vorstellung geht ziemlich lang. Kannst du dann später noch mal etwas haben? 3 Franken bitte. Danke vielmals. Merci. Merci. Gute. Das lang, komm, kannst du sie nehmen. Komm, Tobias. Rein. Nur noch 5 Meter, dann sind wir drin. Nicht vordrängeln. Nein, das ist klar. Nein, sicher nicht. Hat sicher schon Nein, angefangen. nein, sicher nicht. Die Leute sind alle da wegen dem Zirkus. Hat sicher noch nicht angefangen. Hallo? Nein, danke. Kannst du vielleicht hier zuvorderst hocken, weil das sind ja hier 2 Plätze. Oh, das ist lässig. Kommst du denn da, Tobias? Danke vielmals. Merci vielmals. Schön hier, hä? Sieht doch gut vor. Gell, zuvorderst vorne. Ja. Carissimo Publico, meine sehr verehrten Damen und Herren, liebe Kinder und Kupferknöpfe. Herzlich willkommen bei uns im Zirkus Monty. Ja. Das war spitze, hä? Ja, super. Vor allem Gami hat sie so elegant gemacht. Also ich habe geklatscht, also das ist ganz lässig. Du, ja. Ja. Sie hat mich auch gesehen. Du, jetzt habe ich aber Glassengelust. Schau, ich gebe dir hier 2 Batzen, post ich 2 Glassen. Gut, Okay? wartest da? Ja, ich warte da. Tschüss. Ja, hoi! Grüezi. Wir haben hier Glasse. Ja. Was hat's für die? Wir haben ganz verschiedene. Wir haben Garne, Vanillegarne, Erdbeer, Schoki oder eine Wasserglasse. Das ist auch Nein, gut. Wasserglasse nicht, es hat Nicht? viel zu viel Wasser drin. Welche Glasse hat am meisten Schoki drin? Schoki-Garne. Schoki-Garne? Ja. Ja, dann nehme ich so eins. Das kommt mir irgendwie bekannt vor. Was, Schoki-Garne? Nein, du bist doch der Murmi. Ja, das bin ich. Hoi, Kennst du mich? Murmi. Ich bin der Marco. Ja, lass mich schnell hier überlegen. Berge, kommt dir das Stichwort in den Sinn? Ja, dort oben wohne ich. Ich bin mal zelten, neben deiner Höhle. Ja, du sagst sie ja, Marco. Ja, hi, Murmi. Hoi. Ich kann ja nicht so... Oh, jetzt läutet schon das Glöckchen. Hey, das kann ja nicht so lange gehen. So eine Glassenposten. Ich sitze ein bisschen im Schatten. Komme ich noch einen Sonnenstich über da an der Sonne, wenn ich mal auf den Murmi warte? Du bist ja vor meiner Höhle. Ich kann ein Zelt aufstellen. Ja, richtig. Da haben wir es lustig gehabt zusammen. Wir haben Streiche gespielt, wir haben zusammen richtig gespielt und lustig gehabt. Weisst du, wo wir den Kuchen sind klauen bei der Babette? Ah, richtig. Schokokuchen, Ja, gell? Weisst du, mir hat sie nie Kuchen gegeben. Nie? Miteinander haben wir können den Kuchen klauen. Das war lustig, hä? Vierblättrige Kleeblätter suchen. Oh, der Grünschnabel. Ja, das glaube ich ja nicht. Der auch im Zirkus. Grünschnabel, hoi! Hoi! Bist du auch im Zirkus? Das ist schon ganz verrückt. Oh, hast du mir einen Äpfel mitgebracht? Leck, lässig. Warte, ich nehme den hier. Danke vielmals. Ja, ich habe es immer noch so. Ich habe Schoki immer noch sehr gern. Du Murmi, mir geht's gleich so. Ich habe Schoki auch gern wie verrückt. Ja. Da geht's nichts anderes. Du weißt, ich bin hier am Warten auf den Murmi. Und ich warte schon ziemlich lang. Der ist eine Glassenpost. Das ist unglaublich. Aber mei, der hat eine riesige Freude hier im Zirkus. Wir haben nämlich 2 ganz kleine Artisten kennengelernt. Aber jetzt könnte der Murmi schon etwa wieder kommen, hä? Was machst denn du eigentlich da? Was ich mache? Oh, das ist eine ganz lange Geschichte. Hat angefangen, als ich ein kleiner Bub war. Ich bin immer gerne in den Zirkus gegangen mit meinen Eltern und habe mich einfach fasziniert, die Artisten und auch das ganze Zelt hier. Einfach, das hat mir einfach gefallen. Ich weiss noch, du hast nämlich dort, wo bei mir oben gezeltelt hast, hast mir noch etwas vorgezaubert. Ja, richtig. Machst du das immer noch? Ja, ab und zu auch noch, aber nicht mehr so viel. Jetzt tue ich mehr so im Glasse verkaufen oder Souvenir oder helfen Zelt aufstellen, aber Zauber eigentlich weniger jetzt. Du tust jetzt aber richtig in dem Zirkus mitarbeiten. Ja, richtig. Ich gehöre eigentlich sozusagen wie zu der Familie Monti. Aha. Also, ich gehe mal schauen. Vielleicht wartet der auf mich hier hinten, hä? Tschüss, ciao. Also du Marco, können wir uns dann vielleicht später noch mal treffen, nach der Vorstellung? Ja sicher, ich bin die ganze Vorstellung da. Gut, also. Jetzt kommst du aber zuerst Glasse über, ich denke. Gern. Okay, Schokigarne, wollen wir gerade schauen? Ich glaube, gerade da ist es. Wie viel willst du? 2? Wie viel langt das Geld? Das langt für 2 Glasse. Gut, dann nehme ich 2. Okay, gibst dem Geri auch noch eine, gell? Ja, der wird überrascht sein, ja, wenn ich das sicher. erzähle. Gell? In dem Fall. Marco, bis ciao, nachher, Murmi, bis nachher. Tschüss. Tschüss. Murmi, wo bist du gsi? Da ist deine Klasse. Ja, hey, weisst du, wie lange habe ich jetzt gewartet? 20 Minuten Pause, hey, ist jetzt gerade vorbei. Ja, weißt du, ist etwas dazwischen gekommen? Ja, was ist dazwischen gekommen? Ich habe jemanden getroffen. Ja, was jemanden getroffen? Das ist doch kein Grund, einfach nicht zu kommen. Das ist ja wahnsinnig. Oh, weisst du, den habe ich vor einem Jahr kennengelernt, den Marco. Den Marco? Ja, weisst du. Jetzt müssen wir aber rein, kannst du mir das drinnen erzählen? Oh, weißt du, wer habe ich getroffen? Nein. Den Grünschnabel. Aber ich erzähle das drinnen, einen schönen Gruß. Ja, gut. Urmi. Das muss der Ja, hoi. Marco sein, hä? Ja, richtig. Ah, klar. Sali, ich bin der Geri Esquolder. Hoi, Geri, freut mich. Es war ein tolles Programm gewesen da bei euch im super. Zirkus. Ich konnte es leider nicht schauen, weil ich musste arbeiten. Aber du hast ja natürlich vorher schon ein paar Mal gesehen. Aber super. Gell. Du, Gami und der Tobias hast du auch nicht mehr gesehen, gell? Nein. Könntest du ihnen einen schönen Gruß sagen? Doch, da werde ich ausrichten. Und wir hätten noch einen Vorschlag, der Murmi und ich, haben das ja vorher besprochen. Ihr habt ja jetzt dann Winterpause, oder? Ja, richtig. Könntet ihr uns in der Winterpause einmal im Winterlager kommen besuchen? Bei uns, auf der Alp oben. Wir hätten total den Plausch. Hä? Nimmst du die zwei mit? Zwei, ja, super. Gut. Doch. Also, Dem alles Fall. Gute und Ja. schönen Rest von der Tournee, Dir gell? auch. Ciao, Dem Marco. Fall. Ciao, Geri. Ciao, Murmi. Tschüss. Wer wohnt hoch im Berggebiet, zwischen den Gletschern innen und hat eine schöne Höhle dort, tief im Boden drinnen? Wer schläft dort der Winter durch und die Höhle, die ist zu, erst im Frühling.